war jetzt auch nicht mehr viel Platz, gell? Nein, aber den habe ich auch nicht gesehen, weil ich wollte auch sein, da war genau der Schupfen drinnen. Und der andere ist halt einfach draufgelegt, der hat nicht mehr zurückgesehen. Aber da ist es normal in der Tschechei, da wird vorne auf Teufel vom Auto. Weit geht das schwierig. Nicht weit, das läuft schon wieder zusammen. Das ist ja aus und vor gleich durchführen. Ah, du hast. Ja, was hat da nicht so schlimm hingehen hinter dir? Also der holt da um mir das. Ja. Ich hab nicht gesehen.